Musik Nachts meist sternenklar und trocken, stellenweise Nebel oder Hochnebel, Tiefstwerte 9 bis 6 Grad. Am Mittwoch zu Beginn örtlich noch neblig, ansonsten rasch sonnig mit ein paar hohen Wolken und niederschlagsfrei. Dazu maximal 14 bis 18 Grad. Am Donnerstag und auch am Freitag, Durchzug gedichter Wolken, teils länger trüb, aber meist trocken. Nur vereinzelt gibt es etwas Regen. Musik